Neues vom Känguru. Mit Marc-Uwe Kling. Wir liegen bei fast 30 Grad am Meer und die Sonne brutzelt uns kross. Das Känguru hat 2 Wochen Urlaub springen lassen, da es mit Klingeltönen ein Vermögen gemacht hat. Ich lasse Sand durch meine Finger rieseln und summe. Dum, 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 when she walks, it's like a stumble, it's rich. Sag mal, der Vietnamkrieg war doch von 64 bis 75, frage ich einer spontanen Eingebung folgend. Ja, sagt das Känguru, welches mit einem Sombrero auf dem Kopf in einer Hängematte liegt und an einem Cocktail nippt. Die heiße Phase jedenfalls. Ziemlich genau 33 Jahre her, sage ich, oder? Ja, sagt das Känguru. Braucht man keinen Taschenrechner für. Ich habe bei Wikipedia gelesen, dass Kängurus so circa 15 Jahre alt werden, sage ich. Was willst du denn damit sagen? Fragt das Känguru und richtet sich auf. Nix, sage ich. Ich meine ja bloß. Du meinst ja bloß? Schnaubt das Känguru. Was willst du denn damit andeuten? Nix, nix, vergiss es, sage ich. Wenn ich einzig leiden kann, dann Klugscheißer, redet sich das Känguru in Rage. So Leute, die haben einmal in ihrem Leben ein Buch angefasst, einmal haben sie ins Internet geguckt und schon halten sie sich für superschlau. Nee, ist mir ja nur aufgefallen und... Versuche ich einzuwenden, aber das Känguru ist nicht mehr zu stoppen. Willst du hier Jahrzehnte antifaschistischen, antiimperialistischen Kampfes in den Schmutz ziehen? Nein, entschuldige, sage ich kleinlaut. Schon mein Großvater hat im spanischen Bürgerkrieg gegen Franco gekämpft, ruft das Känguru. Willst du dich auch über ihn lustig machen? Nein, ich will mich ja gar nicht. Mann, echt, jetzt musst du uns hier den Urlaub versauen, das kotzt mich an, schreit das Känguru. Beruhig dich doch, sage ich. Ich frug ja nur. Frug? Willst du mich verarschen? Du, ich sag dir, statistisch gesehen trennen sich die meisten Paare im Urlaub. Das sagt die Statistik. Das kannst du ja mal bei Wikipedia nachschlagen. Wir sind doch gar kein Paar, sage ich. Was? Ruft das Känguru. Natürlich sind wir ein Paar, Mann. Wie Dick und Doof oder wie Stan und Olli oder wie Laurel und Hardy, sage ich. Genau, sagt das Känguru. Ich hebe meinen Kopf leicht an und blicke an meinem Liegestuhl hinunter. Ich bin aber nicht dick, sage ich. Nee, doof bist du, ruft das Känguru. Doof, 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 dass du uns hier den Urlaub versauen musst. Bist selber doof, sage ich. Ich hab die Schnauze voll, sagt das Känguru und springt aus der Hängematte. Ich geh jetzt Jetski fahren. Kommst du mit? Haben eigentlich alle Kängurus Beutel? Bursche! Ruft das Känguru drohend. Schon gut, sag ich. Ich komm ja mit.